Ja, dann herzlich willkommen zur Verlosung des gestrigen Gewinnspiels von unserem EM-Gewinnspiel. Ich bin natürlich wieder mit meinem lieben Helfershelfer Unicorn da und wir haben vorher ein Hallo. wenig so gestreamt und haben jetzt erst die Verlosung oder die Aufzeichnung an sich gestartet. Inhaltlich wird das Ganze wieder so laufen, wir werden so ein bisschen auf die Spiele von gestern eingehen und dann, was gab es zu gewinnen, was war eure Aufgabe, wie ihr es eben kennt. Genau. Die gestrigen oder ja, die bisherigen Spiele, die wir ja so hatten, sind ja gewesen, zum einen noch, was gestern dann schon so ein bisschen angerissen wurde, nämlich Niederlande gegen Ukraine und dann heute bisher Schottland, Tschechien und Polen gegen die Slowakei. Zur Stunde läuft noch Spanien gegen Schweden, aber da können wir ja vielleicht eben so jetzt die bisherigen 3 Spiele so Stück für Stück mal abarbeiten. Mhm. Angefangen natürlich mit dem späten Spiel des gestrigen Tages, mit eben der Niederlande gegen die Ukraine. Die Niederlande selbst hatte lange Zeit das Spiel wirklich im Griff, hatte sich in der zweiten Halbzeit dann auch mit Tore von Giorgio Wijnaldum und dazu noch Wout Weghorst von Wolfsburg in Führung gebracht mit 2:0 und es wirkte alles so, als wenn sie das Ganze lässig nach Hause fahren. Mhm. Da hat die Aber Ukraine. dann. Ja, dann kam auf einmal die Ukraine aus dem Nichts mit einem sehr schönen satten Linkschuss von Jarmolenko, vorbereitet Ja, von Jaremschuk. Das war schon so ein Ding, so, boah, schick, war ein ganz schönes genau. Fund. Und der Und hat dann 5 Minuten oder 4 Minuten später gleich nochmal reingesammelt und zwar nach einem Freistoß von der linken Seite in den Strafraum war er dann quasi, also Jaremchuk, mit dem Kopf eben als erster dran und hat das dann, glaube ich, nach rechts unten ins Eck gesemmelt. ja, in dem Fall also Vorlage und Tor. Apropos Kopfball, wir hatten gerade eine sehr starke Aktion. Ich meine, es war schon wieder Olmo von den Spaniern, die gerade so zur Seite abgewehrt werden konnte von Schweden. Ja, genau. In dem Spiel Also sah es dann diese, so aus, als wenn es 2:2 ausgeht. Das konnten allerdings die Niederlande noch vermeiden durch ein Tor von Dumfries, der seine wirklich beachtliche Leistung, also da muss man sagen, das war wirklich ein starkes Spiel von ihm, mit dem 3:2 noch zu Ende brachte, sodass die Niederlande ihrer Favoritenrolle gerecht wurde. genau. Gab es ja auch danach noch große Diskussionen um die Rolle von Dumfries, der halt sehr zentral bzw. spielbestimmend für das Spiel der Niederlande war und auch insbesondere parallel zu Joshua Kimmich gezogen wurde, der ja vielleicht auch an den Flügeln spielen kann und ob man eventuell dann auch von den Flügeln so zentral das Spiel bestimmen kann, wofür ja Joshua Kimmich auch sehr berühmt ist, dass er diese Führungspersönlichkeit hat. Ähm, ja, und da wurde eben gesagt, von wegen, ja, jetzt gemessen an Dumfries kann man das anscheinend schon und da so eine zentrale Rolle einzunehmen, ist durchaus möglich. Ja. Und ich würde die Qualität von Kimmich eben schon über Dumfries ansetzen. Das heißt, das ist vielleicht wirklich ein Ansatz, der von der DFBF verfolgt wird. Und wieder ein schöner Flanke von der linken Seite der Spanier, die aber wieder nicht genutzt wird. Ja. Dann gehen wir mal die Spiele vom heutigen Tag rein. Die konntest du ja nicht ganz so sehr verfolgen, nur so ein bisschen die Zusammenfassung. Schottland, Tschechien, da muss man sagen, dass die Tschechen zwar die Tore gemacht haben, aber die Schotten durchaus auch am Spiel beteiligt waren. Die sind bis zu einem gewissen Punkt gekommen, nur eben der finale der finale Ball, also wirklich der letzte Schritt hat den Schotten immer gefehlt, um wirklich effektiv nach vorne zu gehen, um wirklich gefährlich zu sein. Da kann man auf jeden Fall auch den einen Stürmer von den Schotten hervorziehen. Ach Gott, wie hieß er denn? Das müsste der mit den blonden Haaren gewesen sein. Dykes? Ja, genau, Dykes war es. In dem Fall auf dem Bild beim Kicker hat er noch dunkler, deswegen war ich mir kurz unsicher. Der hat durchaus mindestens zweimal Chancen vergeben, die man besser hätte lösen können. Die Tore der Tschechen war das erste, einer aus 2, 3 wirklich guten gespielten Angriffen. Der wurde dann stark eingeschädelt durch Patrick Schick von Leverkusen und kurz nach der Halbzeitpause, genau in der 52. Minute, war Marshall dann irgendwo im Niemandsland, also Marshall der Torwart der Schotten und Schick hat mit einem wirklich sehr schönen satten Schuss das Ding reingesetzt. Also das war wirklich Hat stark. auch fast, hat auch fast schon wieder die Qualität Kacktor gehabt, weil, Na, naja, nö, dafür war ja, es zu gutes Tor. Also dafür war der auch zu stark geschossen.
Ich rede aber auch eher vom quasi Okay, Torwart. Also der Schuss war super, nur das, was quasi der Torwart gemacht hat mit dieser Einladung. Ja, schwierig. Ja, vor allen Dingen, weil in der Phase gerade die Schotten eigentlich mehr am Ausgleich interessiert waren, beziehungsweise bemüht, als ja, die Tschechen am zweiten Tor. genau. Dabei blieb Aber es es dann ist ja auch. dann, genau, ist nicht mehr wirklich viel passiert. Ähm, und genau, das ist dann eben auch zu Ende gegangen. Ja, im Bei Kaktor fällt mir auch das nächste Spiel ein, nämlich dann Polen gegen Slowakei, ebenfalls, ähm, wo man dem Torhüter eine leichte, keine Mitschuld, aber so ein leichtes, ah Gott, der Arme, halt geben kann, weil der hat eben quasi halt, zumindest ist ihm ein Eigentor zugeschrieben. Ähm, ja, wobei er nicht ich so viel finde, dafür kann. Also, nein, natürlich nicht, wo aber soll es er ist hin? halt, ja, nee, es wird ihm halt zugeschrieben als Eigentor. Ähm, wie spricht man den jetzt nochmal aus? Szczeni? Chesney. Äh, Szczesny, ja, diese Zeichen, das ist schlimm. Dem halt im Prinzip einfach ein Schuss so von halb links dann noch an den Rückseite seines Oberarms springt und er davon dann ins Tor geht. Ja. Das ist sehr ärgerlich. Natürlich, wobei man dazu sagen muss, eigentlich darf der Spieler von den Slowaken gar nicht erst dahin kommen, Ja, weil da waren zwei absolut korrekt. Leute und eigentlich muss er vorher den Ball verlieren. Apropos verlieren, das haben die Polen auch getan mit 1:2. Genau. In dem Fall, sie konnten zwar nochmal ausgleichen durch Karolinetti mit einem durchaus soliden Tor, doch dann hat Krychowiak entschieden, er hat noch einen wichtigen Termin und muss früher duschen oder er wollte das warme Wasser wegduschen für alle Beteiligten und Ja, ist dann mit einer wirklich beeindruckend dummen gelben Karte vom Platz. Die erste war schon unnötig, da hat er ein taktisches Foul gezogen, was nicht notgetan hat, definitiv, weil es waren genug andere Polen da und es war ein Slowake auf offener Flur, also unnötig. Und dann mit einem Eisbein und auf den Fuß treten, dann nochmal so hin zu lang. Das ist dann in dem Fall gelb und wenn man schon gelb hat, dann geht man eben duschen. Vor allen Dingen, weil die Polen eigentlich in dem Zeitraum wirklich überlegen waren und drauf und dran waren, das Ganze zu regeln. ja. Ja. Dann, Dazu kommt ja noch, ja, dass im Prinzip ja die ganze Zeit auch eigentlich das, was wir prognostiziert haben, dass halt die Polen Lewandowski suchen werden, wie der Priester des Weihwasser, halt, das ist nicht unbedingt eingetreten. Also er war verhältnismäßig, oder dafür, was für einen Star sie im Sturm haben, verhältnismäßig unauffällig. was wenig an Das, ihm lag, würde ich sagen. Es war einfach ja, viel, es war zu uninspiriert und wenn man einen Verteidiger wie Skrinja hat bei den Slowaken, der sowas einfach ja, mit dem halben Auge im Halbschaft sieht, dann kriegt er den schon abgemeldet. Besagter Skrinja hat ja dann auch das 1:2 mit einem sehr soliden Schuss nach einem Standard absolut, reingesetzt. Und somit hat die absolut. Slowakei am Ende verdient gewonnen. Genau, aber wir haben ja auch schon in anderen Spielen gesehen, dass halt Einzelaktionen dann von einzelnen sehr talentierten Spielern halt auch über das Spielgeschehen entscheiden können. Sprich, man hat halt auch gerade mit so einer Waffe wie Lewandowski halt wirklich die Möglichkeit, trotz Unterzahl halt doch dann noch im letzten Moment was zu drehen, vielleicht noch das Unentschieden rauszuholen. Aber wenn das halt nicht geschieht, dann braucht man sich auch nicht wundern, wenn man dann am Ende eben ohne Punkte nach Hause fährt. Ja. Vor allen Dingen, weil die Slowakei nun mal der wichtigere Gegner war zu schlagen. Ja, Bis die dürfen und sich jetzt aber über den vorläufigen quasi, ja, Gruppenersten Platz freuen. freuen. Ja. Genau, solange wir halt nicht wissen, wie jetzt gerade Spanien gegen Schweden ausgeht, wo es immer noch 0:0 steht. Was aber nicht daran liegt, dass die Schweden was dafür tun. Bisher ist einfach nur der Unfähigkeit der Spanier zuzuschreiben, den Ball hinter die Linie zu bringen. Also Genau. Unfähigkeit in Anführungszeichen gesetzt, weil die Angriffe sind schon stark gespielt, nur bisher nicht erfolgsgekrönt. Genau. Vielleicht so ein nice to know. Spanien arg Krankheits- und Quarantänesperren geplagt. Also die spielen auch nicht unbedingt mit ihrer, ich nenne es mal, prominentesten Besetzung. Mhm. Wobei das nicht unbedingt die Qualität der Mannschaft schmälert. Die sind immer noch sehr gut. Ja. Gut für uns, weil auf die Art und Weise spielt Petri, die wir so ein bisschen im Fokus gerückt haben. Haha, gewusst wie. Apropos gewusst, gehen wir doch mal darauf ein, was denn eure Aufgabe zum heutigen, also beziehungsweise zum gestrigen Rätsel war zur heutigen Verlosung. Genau. Nämlich, wir hatten die Nation England zur Hand und ihr konntet von unserem lieben Partner Shopgun
ein feines Gewinn, nämlich einen Werkstattauftrag. Hierbei könnt ihr die Informationen unter dem angehängten Link natürlich nachvollziehen, dass da eben alle möglichen Sachen gemacht werden. Klar gibt es auch noch so niedlich kleine Sachen wie Chronoprotokoll, Wunschstecker und Hop-Up-Check sind hier soweit alles mit 0 Euro veranschlagt. Nur beim wirklichen Tune bzw. vor allem auch Warten oder zusätzliche Leistungen habt ihr hier wirklich, wirklich freie Hand. Also das ist das wirklich Schöne an dem Ganzen. Es ist nicht einfach nur, ja, ihr könnt mal reparieren, sondern es ist wirklich Paintjobs, Arbeitszeit, Schimmen, Abdichten, Reparaturen, JTAG-MOSFETs, Tuning-Teile. Also wichtig bei den Tuning-Teilen, maximal halber Wert des Gutscheins darf für Tuning-Teile verwendet werden. Dass ihr nicht euch da das teuerste rausnehmt und dann sagt, ja, die Werkstatt, die bezahle ich dann selber. Also da müsst ihr schon ein bisschen drauf achten. Passend dazu gibt es dann noch einen kleinen Patch, weil wir finden, eine gewisse Diversität tut Airsoft an sich gut. Deswegen gibt es dazu einen Airsoft Escape Patch. Allgemein eine klare Kaufempfehlung. Ja, genau. Und insbesondere zum Beispiel für Leute wie mich ist das sehr, sehr toll, weil eigentlich ja nicht jeder so ein technisches Händchen hatte. Achso, ich dachte Airsoft Escape Patch. Das auch, ja, nee. Schwul. Das steht außer Frage, aber eben beispielsweise für mich, der ich einfach 2 linke Hände habe, vertraue ich da doch Leuten lieber, die das Ganze täglich machen. Und bevor ich meine Woman dann, keine Ahnung, selbst verunstalte, weiß ich doch lieber, dass das Ganze bei Shopgun wirklich richtig gemacht wird. Auf jeden Fall. Da bin ich ähnlich. Ich spiele zwar seit 2005 Airsoft, allerdings muss ich sagen, ich habe noch nie eine Gearbox zusammengesetzt. Genau. Apropos zusammengesetzt, was sich auch zusammensetzt, ist nämlich die wunderbare Insel, die sich gemeinhin United Kingdom nennt und eben von uns an diesem Tag ja besonders durch den Fokus von Great Britain, also England eben auszeichnet und wir einen schönen Satz gefunden haben: When a man opens a car door for his wife, it's either a new car or a new wife. Und wir können jetzt mal fragen, ob ihr wisst, von wem diese Aussage stammt. Lieber Chat. Währenddessen können wir ja mal gucken, die Spanier schieben den Ball gerade ein bisschen hinterrum. Noch sehe ich sie nicht da. Aber wie gesagt, wir haben immer noch einen ganz leichten Delay von so einer Sekunde, sodass die Leute das erstmal hören und dann überlegen müssen. Wenn sie es dann überhaupt wissen. Genau. Ansonsten, ich kann es auch gerne nochmal wiederholen. When a man opens a car door for his wife, it's either a new car or a new wife. Ich kann es doch übersetzen für diejenigen, die das Ganze quasi, weiß nicht, ich meine, Airsoft ist immer noch ab 14, aber ich habe ja mittlerweile keine Ich würde Ahnung, das nicht am Alter festmachen, dass ein Teil der Airsoft-Szene nicht in der Lage ist, Englisch zu sprechen. Ja, ich weiß ja nicht. Ich meine, du hattest ja auch Dänisch früher und ich hatte das zum Beispiel nie. Ich meine, warum auch, aber... Ich hatte ein halbes Jahr Dänisch und war davon die Hälfte nicht da und war schlecht. Svenny hat recht, Prinz Philipp natürlich. Wer sollte es sonst sein? Prinz Philipp, ja. Leider verstorben vor kurzem. Master of Fettnäpfchen. Ja, es klingt zwar nach Monty Python, es ist aber ein ernst gemeintes Zitat. Wie gesagt, allgemein, es lohnt sich, sich Dokus oder allgemein Zitate von Prinz Philipp anzuhören. Das war auch erst die Idee für die Fragen, die wir hatten, wofür er bekannt war, nämlich als Fettnäpfchen. Er hat auch zum Beispiel den ehemaligen deutschen Ministerpräsidenten Helmut Kohl als Reichskanzler begrüßt. Kann man so machen, aber gut. Naja, was sich auch lohnt, sich anzuschauen, ist sich auf YouTube mal einen Abriss der englischen oder britischen Dialekte anzuhören. Das ist hochinteressant, weil man ja quasi in der Schule das typische, die Received Pronunciation, also so gesehen das englische oder ja, Pendant zum Hochdeutschen, lernt, also was auch beispielsweise die Queen spricht oder mitunter auch noch so Personen wie Boris Johnson, aber daneben gibt es halt noch ganz viele andere lokale Dialekte. Zum Beispiel mein Lieblingsdialekt ist, oder was heißt Lieblingsdialekt? Das ist so ein bisschen der Asi-Dialekt, nämlich Geordie spricht man vornehmlich in Newcastle und wer die Sendung Geordie Shore
kennt, so, die ist irgendwann mal auf MTV gelaufen, wo sich die Leute gegenseitig vorlaufen lassen, ankotzen und allerlei Ferkeleien betreiben, der wird das vielleicht noch kennen. Und ansonsten gibt es natürlich noch schottische Akzente, wie zum Beispiel von Charakteren wie zum Beispiel Minerva McGonagall oder dem unvergesslichen Sean Connery als James Bond. Ja, ja. So viel dazu als kurzem Exkurs. Ja. Aber gut, gehen wir doch mal kurz darauf ein, was denn die Antwort der ersten Frage war. Nämlich, wer besang die englische Fußballnationalmannschaft? Da gab es sehr kreative Antworten auch. Ja, ein paar Rapper wurden genannt, wo ich noch nie davon gehört habe, muss ich ehrlich zugeben. Und dann wurde auch das Singen der Mannschaft aus, was eine Unsitte der, ich glaube, 70er, 80er war, da hat auch die deutsche Nationalmannschaft. Die DFB hat das aber gemacht, ja wegen quasi einem Mangel an wirklichen Sponsoren, hat es ja immer geheißen, weil es ja damals noch nicht so mit Investoren groß war. Das hat das Ganze aber nicht angenehmer gestaltet. Nein, natürlich nicht, aber das war trotzdem lustig. Ansichtssache. Aber gut, ich habe auch vorher ein bisschen... Heute in Foltergefängnissen eingesetzt. Aber gut, wollen wir es doch direkt mal auflösen, wer das Ganze gemacht hat, indem wir euch auch das Lied zeigen dazu. Klar, vielleicht wird dann hier ein bisschen ein Ton abgedreht, aber eigentlich soll das kein Problem sein, weil wir reden hier über Battle, Skinner und Lightning Seas mit Free Lions, in Klammern, Football's Coming Home. Ein schöner Song. Selbst Leute, die nicht Fußball interessiert sind, kennen dieses Lied. So. Ach ja. Schön, schön. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure that England's gonna throw it away, gonna blow it away. But I know they can play, 'cause I remember 3 lines on the shirt. Jules Rimet still gleaming. 30 years of hurt never stopped me dreaming. So many jokes, so many sneers. Naja, wir wollen es auch nicht übertreiben. Wer das Lied im Ganzen hören will, kann das gerne noch auf YouTube tun. Und Three Lions ist ja auch quasi der Spitzname der englischen Nationalmannschaft. Genau. Und das war auch das offizielle Lied zur EM. Oh Gott, Gest- 96? Dann Ja. schon. 96 war das, ne? Die EM in England? Ich glaube schon. Gut. Ja. Oh, ja, das war also dann in dem Fall die Antwort. Battle, Skinner und Lightning Seeds, wobei Lightning Seeds auch ausgereicht hätte, weil die eben so ein bisschen der Initiator des Ganzen sind. Aber natürlich hattet ihr auch noch eine zweite Möglichkeit, das Ganze richtig zu lösen, indem ihr uns sagt, welcher Beamter der Downing Street kann kein Mensch sein? Erstmal sollte man vielleicht wissen, was die Downing Street ist. Ja, das ist jetzt aber schon wieder so eine Frage, wo man sagen könnte, oh, Politik, oh mein Gott. Es ist der Sitz des englischen Premierministers. Der zieht quasi, nachdem er in dieses Amt gewählt wurde, eben in die besagte Downing Street ein. Das ist ein Gebäude. Und von dort tätigt er quasi seine Geschäfte in seiner Form als Premierminister. Und in besagter Downing Street gibt es eine Katze. Aktuell, viele haben Larry geantwortet als Antwort. Das haben wir dann nochmal gelten lassen, weil das ist der Minister of Mousing in dem Fall, der eben dafür da ist, eben höchster Mausefänger in dem Fall.
wo dann auch wirklich zu besagten Larry die Amtswürde verteilt wurde. Es gibt zwar immer eine Katze, die diese Rolle einnimmt, aber wirklich verbeamtet wurde nur besagter Larry. Trotzdem ist es eben eine Rolle, die nur von einer Katze übernommen werden kann und von keinem Menschen. Somit konnte die auf die Art und Weise auch im Topf landen. Ja. Dazu sei auch gesagt, dass es eben besonders viele Staatsoberhäupter gibt, die sich beispielsweise eben mit Tieren umgeben. Französische Staatspräsidenten sind zum Beispiel sehr gerne in Begleitung eines Hundes. Das hat da so eine gewisse inoffizielle Tradition. Ja, einfach vielleicht ein nice Du warst leider wieder digitalisiert, aber so eine nette Sache ärgerlich, zu aber- wissen, wolltest du, denke ich, ausdrücken. Ja, Aber ich gut, denke schon, ja. schauen wir doch mal drauf, wer denn hier gewonnen hat. Also insgesamt hatten wir 151 Teilnehmer und 149 haben es richtig gemacht, nur 2 falsch. Einer von den Falschen meinte, dass meine Mutter keine wirkliche Rolle in der Downing Street hätte, beziehungsweise kein Mensch sei. Ich weiß, oder ob sie die englische Nationalmannschaft besungen hätte. Ich weiß nicht, ob sie das 1996 getan hat, da war ich zu der Zeit 6 Jahre alt, aber ich gehe mal nicht davon aus. Deswegen, die Antwort war dann leider falsch, weil ich dazu keine faktenbasierte Lage habe, die das bestätigt. Ja, Svenny das schreibt ist- gerade genau, dass hier, ich meine, der ist Olaf, in dem Fall, dass da ein Brigadegeneral ein Pinguin ist. Allgemein gibt es relativ viele Tiere, die militärische Ränge haben. In dem Fall. Allerdings einen es wurde auch politischen zuletzt Rang ja. ist selten. Es wurde ja auch zuletzt ich müsste mir jetzt das Land, ich glaube, es ist Algerien, wenn ich mich jetzt nicht irre, wurde zuletzt die genaue Art müsste ich jetzt nachschlagen, wurde eine Ratte auf jeden Fall in den Ruhestand versetzt, nachdem sie 7 Jahre lang als Bombenspürratte eben, glaube ich, 7 Hektar Land von Landminen eben befreit hat. Das ist eine sehr interessante Sache. Oder auch in Idlewild in Kalifornien wurde ein Hund zum Bürgermeister gewählt, aber das ist dann schon wieder eher USA. America. Florida Man oder California Man strikes again. Ja. Aber gut, wollen wir doch mal sehen, wer denn den wunderschönen Genau. 150 Euro also Gutschein gewinnt von Shopgun bei unserer EM-Verlosung. Seien wir gespannt. Der RF Leger, lang genug im VZ aktiv, daher, dass das Ganze auch nicht altersbeschränkt ist, ist das Alter irrelevant. Dann wünschen wir hier alles Gute. Herzlichen Glückwunsch. Ja, du gewinnst den 150 Euro Gutschein bei Shopgun für deren Werkstatt. Ja, dann wären wir für heute aber auch schon wieder durch. Wir hören uns morgen wieder. Denkt dran, dass heute noch ein Gewinnspiel läuft. Wie gesagt, 6 Gewinner ist schon relativ viele. Ja, wir stellen morgen die schöne Nation von Spanien vor. Mhm. Die auch aktuell noch spielt. Ja, jetzt gerade. Genau. Und bis dahin, von meiner Seite aus, adieu. Wobei Frankreich kommt ja erst. Euch noch einen schönen Abend und wir hören uns Good day. morgen. Ja, lasst Bye. gut sein.